Hallo liebe Mallorca-Freunde, endlich ist es soweit. Herzlich willkommen zum zweiten Teil des großen Cala Major Strandvergleichs. Im zweiten Teil nehmen wir uns die Strände von Cala Major, diesen wunderbaren langen Sandstrand, sowie den kleinen Strand von Cala Bona vor, der weiter hinten in diese Richtung liegt. Ja, schaut selbst. Und ich wünsche viel Spaß dabei. Schreibt in die Kommentare, hinterlasst ein Like, ein Hallo, Anregungen, Wünsche. Damit unterstützt ihr den Kanal. Vielen herzlichen Dank dafür. Die Landzunge hinten rechts ist übrigens die Punta den Amer, ein Landschaftsschutzgebiet, Naturschutzgebiet, wo man reiten kann. Und ja, darüber haben wir auch ein Video auf dem Kanal, wie über so viele Ecken in Mallorca, auch hier in und um Cala Major, bezüglich Aktivitäten, Ausflugsmöglichkeiten und. Schaut mal vorbei auf dem Kanal. Da ist sicher für den einen oder anderen bzw. für jeden etwas dabei. Liebe Leute, jetzt habt ihr hier einiges gesehen. Für die Cala Major Fans natürlich ein wahrer Hochgenuss. Ein wirklich langer, schöner Sandstrand mit jeder Infrastruktur, die man sich wünschen kann. Für einen wunderschönen Badeurlaub. Oh, wunderschön, dieser Baum. Ja, und jetzt gehen wir auch gleich nach Cala Bona. Da muss man hier einfach weiter die Promenade am Meer entlang laufen. Viel Spaß noch dabei.
Ja, das ist natürlich hier etwas kleiner und gemütlicher. Ja, aber sicher mal interessant zu sehen, auch für die Leute, die normalerweise direkt in Cala Mayor am Strand sind und noch nicht hierhinter gekommen sind, wie es hier so ausschaut. Ja, also kleines bisschen privateres Feeling und ja, ich finde auch schön. Schreibt in die Kommentare, ob euch das hier auch gefällt am Strand von Cala Bona oder ob ihr ganz klar den Strand von Cala Mayor bevorzugt. Ich meine, von der Infrastruktur ist das doch ähnlich. Ist bewacht. Und ja, das Wasser ist ja auch hier wunderbar sauber. Schreibt mir in die Kommentare, was ihr davon haltet, von dem Video, von den Stränden. Da bin ich gespannt. Thank you.